Pass mol uff. Des sollt ma gleich mol anzapfen. Geh doch. Geh mit. Große Pläne. Ich brauch da rum. Was kostet des? 2300 kostet des. Wow. Des is für deier, gell? Hier gibt es keine Rohstoffe mehr. Schön hier. Keine Rohstoffe. Des heißt, mir bauen des Ding weggert. Chinas Panzerdivision. Weg des, weg damit. Wir sind ziemlich beschäftigt. Und die schicken ma da umme. Moment. Wo soll das Zeug hin? Geht mit, Buam. Ist das eine Abkürzung? Für die Ehre Chinas. Justiere Gasventile. Truppentransporter einsatzbereit. Na gut. Im Moment schaut's gar nicht so schlecht aus, oder? Geht noch. Ja, sag mal, wo kommen die alle her? Von unten, oder? Das Gebäude ist fertig. Wir sind ziemlich beschäftigt. Wir holen noch mehr. Auf geht's, Buam. An die Arbeit. Wir werden im Wohlstand leben. Ein Bunker und sechs von denen brauch ich. Gleich da oben. Gleich da oben liefern. 1000 Maus einsatzbereit. Wir durchbrechen ihre Pass mal auf. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Konstruktion abgeschlossen. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Wir haben große Pläne. Sieht gut aus. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Und der baut ma noch. So ein Ding, oder? Mann, ich schon nicht. Da her. Gute Entscheidung. Wir kämpfen für die Rote Armee. Einheit verloren. Was war das? War das mein Panzer, ha? Gasdruck überprüft. Wobei die Flammpanzer, die bleiben lieber hinten. Die halten nämlich nicht viel aus. Das ist das Problem. Ja, die soll ich. Ein Panzer in der Nähe. Okay, Männer, antreten. Dr. Young. Für die Ehre Chinas. Ja, warte mal. Gatling-Panzer einsatzbereit. Die Dinger fahren mal da um. Okay, los geht's. Zur Abwehr. Mann, ist schottig, oder? Und dann werd ich noch nachliefern. Right here. Okay, Männer, ich würd mal sagen, wir greifen an. Befehle werden ausgeführt. Mal schauen, wo die Schweine sind. Sie kommen zumindest immer von unten. Nicht das. Wie eine Seuche kommen die. Oh. Mann, die sind sauer, ha? Stellt Ihren Nachschub ab! Auch Sie! Ja, wo sind die? Marschbefehl bestätigt. Chinas Panzerdivision. Einheit. Wow, schau mal, dieser. Jetzt kommen sie in Rudeln. Alter. Da schau mal die so. Wie die deppert. Das heißt, meine Armee ist weggert. Einheit verloren. So haben sie immer überlaufen. Wir kämpfen für die Rote Armee, General. Befehle werden ausgeführt. Das glaub ich war nicht so gut, ha? Pass auf, nachliefern. Hilft nix. Einheit verloren. Die Lage ist ernst. Chinas Panzerdivision. Einheit verloren. Sag mal, was is denn da los? Maus einsatzbereit. Chinas Panzerdivision. China braucht uns. Vielleicht sollt ich hinten rum, ha? Das is nix. Chinas Panzerdivision. Für die Ehre Chinas. Wir halten die Stellung. Maschine. Aber wart einmal. Die hätten wir auch noch, gell? Chinas Panzerdivision. Napalm. Oh, das hört sich gut an. Wir werden im Wohlstand leben. Chinas Panzerdivision. Vielleicht brauchen wir noch einen Bunker, ha? Das wird mal ein hübsches Gebäude. Sechs mal, Kumpel. Chinas Panzerdivision. Wir durchbrechen ihre Panzer. Ja, sag mal, das weiß ich schon. Eine Seuche. Right here. Für die Rote Armee! Ich finde sie alle und brandstelle sie. Geh mal weg da. China wird angegriffen. Sie kommen in Rudeln. Wie derf das sei schon? Das reißt doch gar nicht ab. Wir kämpfen für die Rote Armee. Wo geht's zur Schlacht? Und da kommen meine Pappenheimer. Pass auf. Da werd ich gleich nachliefern. Ich schad zumindest nicht, oder? Tät ich sagen. Wir kämpfen für die Rote Armee. Chinas Panzerdivision. Gehen wir mal da. Ja, General. Und die Herrschaften, da rein. Suchen wir die Panzer. Chinas Panzerdivision. Wo geht's zur Schlacht? Ja, wo fahren denn Sie? Marschbefehl bestätigt. Männer, hol mich da. Verderbt die Feinde Chinas. Also, mir derf das wohr sein. Einheit verloren. Wir sind unbesiegbar. Wir rücken vor. China braucht uns. Für die Rote Armee. Verderben den Feinden Chinas. Und er ist weg jetzt. Die Infanterie ist kein Problem, gell? Aber diese Panzer, die muss ich aufpassen. Verderben den Feinden Chinas. Panzerdivision. Ja, sag einmal, wo haben denn die ihre Lager? Wenn ich die mal finden tät, dann kann ich das bombardieren. Chinas Panzerdivision. Einheit verloren. Wo ist er? Wobei, die Abwehr steht schon. Es gibt kein Entkommen. Wir nähern uns jetzt der GDR-Basis. Aktiviere Gasventile. Chinas Luftwaffe. Chinas gepanzerter Transporter. Ja, schau, dieser. Hat die da hinten. Einheit verloren. Ja, wir müssen irgendwie da durch, gell? Mit aller Macht. So, Mann, ich schaff was hier. Auf geht's, Buben. Jetzt halt. Feuer frei, Männer. Einheit verloren. Wow. Wir sind unbesiegbar. Und meine Panzer sind alle im Arsch, ey. Ja, derf das wohr sein. Einheit verloren. Ich komm da gar nicht durch. Das bedeutet, ich brauch schon wieder Nachschub. Pass mal auf. Wir werden im Wohlstand leben. Das da und? Schön hier. Wir haben große Pläne. Nochmal sowas. Gute Entscheidung. Wir müssen fleißig bombardieren. Da, Mann, kemmen net durch. Wo geht's zur Schlacht? Chinas Panzerdivision. Meine Panzer sind alle Schrott, gell? Ich hab schon einige verschrottet. Chinas Panzerdivision. Ihre Waffenfabrik, die wird errunden. Und da steig ich nimmer auf. Scheiße. Bauarbeiten beendet, Genosse General. Chinas Panzerdivision. Weg das. Wir werden den Wohlstand. Einheit verloren. Nein, nochmal. China wird wachsen. Das haben wir die wahr sein. Für die Rote Armee. Die greifen nach Lust und Laune an. Aus Maus einsatzbereit. Warte auf weitere Befehle. Wir haben große Pläne. Chinas Panzerdivision. Sehr guter Plan, Genosse. Mal anders machen. Die Gegend absichern. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Warte auf weitere Befehle. Ja gut, die Ressourcen gehen auch langsam zur Neige, gell? Das heißt, wir müssen einmal da durchkommen. Einheit verloren. Wir haben ein Gebäude verloren. Ja, so, mal, du gscheites Auto. Wir kämpfen für die Rote Armee. Chinas Panzerdivision. Verderben den Feinden Chinas. Es gibt kein Entkommen. Mein Gebäude. Hol dir mein Bulldozer. Der im Arsch. Chinas Panzerdivision. Wir werden im Wohlstand leben. Warte auf weitere Befehle. Baue für China. Das heißt, er muss antreten. Auf geht's, Kumpel. Sehen wir mal nach. Right here. Warte auf weitere Befehle. Ja, seht schon. Die Mission ist ein bisschen komplizierter, gell? Marschbefehl bestätigt. Verderbt alle Feinde. Ich kämpfe für mein Volk. Ja, sag mal, das ist ja wieder eine Heuschreckenplage. Diese scheiß Terroristen. Wir rücken vor. China. Bei, da bleiben. Ja, General. Wir haben große Pläne. Warte auf weitere Befehle. Jetzt, wenn die immer schicken tät, dann hätt ich bald einmal meinen Bunker. Wie schaut denn da aus? Die haben wir auf der 5, oder? Nicht das, auf der 5. Wir verteidigen Chinas Luftraum. Und die da? Moment. General, unsere Basis wird angegriffen. Die Basis. Meine Basis wird nicht angegriffen. Chinas Raketensoldaten. Ja. Eine da. Wir werden im Wohlstand leben. Pass auf. Ich würd mal sagen, wir bauen uns noch ein paar Panzer, oder? Einheit verloren. Schon, oder? Kann ich schon nicht. Für die Ehre Chinas. Okay, Buben, Angriff. Angeschnallt und bereit. Panzerdivision. Erfasse Ziel. Einheit verloren. Maschine ist startklar. Chinas Panzerdivision. Da ist die Basis. Machen Sie kurzen Prozess. Was sagt er? Und unten brennt's, jawohl. Aber, was hab ich da verkehrt gemacht? Chinas Luftwaffe. Meine Luftwaffe. Die sind auf der 5. Einheit verloren. One verloren, ja gut. Chinas Panzerdivision. Die da kommen auf die 6 und die Herrschaften auf die 7, seht das? So stimmt das. Einheit verloren. Wir kämpfen für die Rote Armee. Der Sieg ist unser. Ja, sag mal schön, wie die kommen. Wir sind unbesiegbar. Es gibt kein Entkommen. Chinas Panzerdivision. Jetzt haben sie es auslassen, schön. Ja, sag mal, bin ich narrisch? Die züchten wie die Meerschweindel. Systeme online. Greife Bodentruppen an. Feindliche Bodentruppen. Wir verteidigen Chinas Luftraum. Zielposition bestätigt. Chinas Luftwaffe. Zielposition. Bombardieren. Alles, was wir haben. Einheit verloren. Wow, es brennt. Faustmaus einsatzbereit. Wir kämpfen für die Rote Armee. China braucht uns. Okay, Männer, hol mich da. Wir verteidigen Chinas Luftraum. Einen verloren. Schaut denn da aus? Na gut. Kleinere Verluste, gell? Für die Ehre Chinas. Warte auf weitere Befehle. Warte auf Chinas Luftwaffe. Ja, Selbstmordattentäter, haut ihn weg, hat. Nicht, dass er Unfug treibt. Greife Bodentruppen an. Wir verteidigen Chinas Luftraum. Einheit verloren. Für die Rote Armee. Systeme online. Ja, schau mal die so. Wo kommen die alle her? Einheit verloren. Ich kämpfe für mein Volk. Es gibt kein Entkommen. Ja, General. Chinas gepanzerter Transporter. Faustmaus einsatzbereit. Jawohl. Das Ding ist weg. Das ist schon mal gut, oder? Würde ich sagen. Wird gebaut. Jetzt wird nimmer gebaut. China braucht uns. Für die Rote Armee! Ja, schau mal das an. Da züchten sie wie die Schweine. Wir sind unbesiegbar. Einheit verloren. Wir halten die Stellung. Für die Rote Armee! Jawohl. Und wir haben's geschlagen, oder? Oida. Wir haben gewonnen. Ja, Gott sei Dank. Es war hart umkämpft, aber wir haben gewonnen. Jawohl, die Lage war ernst, aber wir haben's erfolgreich gemeistert. In der nächsten Folge erwartet uns ein ganz anderes Szenario. Servus.